Mit Schlafen. Schlafsack. Strohballen. Das brauchst du bei 7 Days. Das ist das falsche Spiel. Das kann das nicht. Kannst du da auch, aber Ja, aber das bringt dir nichts, oder schon? Ich glaube, du kannst Gesundheit wiederherstellen, aber ich weiß nicht mal, ob es im Multiplayer geht. Da liegt übrigens noch ein Rucksack rum. Ich weiß nicht, wem der ist. Wahrscheinlich hat einer zu Meine viel nicht, gemacht. ich habe meinen an. Also, Exploren. Richtung Norden haben wir keinen Weg mehr. Die Wege sieht man so schlecht. Da hat's keinen Weg, hä? Nord ist komplett Also, so ich das ich gehe mal Richtung Süden. Aber ich muss noch schauen, was Ja, also ich bin auch im Süden. Also ich glaube, das ist der Süden da, wo ich bin, oder? Ja, Südwesten. Ich gehe Südosten. Ein bisschen Gras. Da haben wir jetzt irgendwo einen Wegabzweiger gehabt. Wir sollten die Buffalos mal noch finden. Hä? Was, die Buffalos? Ah, da, die Dünger machen. Ja. Die meinst du? Hey, ich gehe immer von oben hin, um sie da zu kicken. Die Scheissbäume. Ein Baum, Mensch. Verfolgt dich jetzt der Baummensch, oder was? Ja, der ist einfach da rumrammen, soll er doch. Weißt du was? Ich bin froh, dass du in diesem Spiel nicht musst trinken, sondern nur essen, dass das langt. Apropos Essen, das ist schon wieder das Problem bei mir. Also ich bringe jetzt dann gerade ein paar Sämli von diesen Zweigbäumen. Kommt mal in das Wurmloch und schau, wo ich herkomme. Super gsi und zurück. Bist du gestorben? Nein. Das sind Teleporter. Ja, aber die teleportieren die doch einfach irgendwie in einen Scheiß. Nee. Nein. Einfach in ein anderes Wurmloch. Oh, ich habe keine Schaufel mehr. So, aha, vielleicht muss ich jetzt Feuer machen. Ah nein, das schaffe ich. Ich komme bis zur Basis, das schaffe ich. Sammeln da nur noch schnell ein bisschen Gras. Also ich hoffe es. Wo sind wir? Da sind wir. Juhu! Bin auch wieder hier. Also, Zweig haben wir. 17 Sämli habe ich, die setze ich dann nachher. Die Dann kann passest ich du da schnell auf, dann kann ich aufs WC. Ja, ich passe da schnell auf. Hihihihihi. Du übergibst mir Verantwortung. Liebe Judy, du bist mutig. Ist gut. Ich nehme mir da einfach all das, was du jetzt da gekocht hast. So, bist du bei den Strukturen gewesen, da, die er vorher gesagt hat? Ja, bin ich gewesen. Hat nichts so gebracht, hä? I'm so Ah, hungry. nein, vorhin, während du weg gewesen bist, meinst du? Ja. Nein, bin ich nicht gewesen. Dann bin ich nicht gewesen. Ah, da willst du, dass man die Zweigbäume pflanzt. Okay. Also. Pflanz. Wirst du da bitte nochmal eine pflanzen? Und dann wäre da noch eine cool. Vielleicht sogar da. Ihr tut das alles einmal so näher. Ja, das haben wir nicht so gern. Ich bin einmal, ja. Mal, dann musst du dich nicht bewegen, dann kannst du einfach Space drücken. Space drücken? Ja. Was ist, wenn du Space drückst? Dann mach's mal, wenn nachher von einem Baum oder so irgendetwas. Da hat so Grabsteine-Zeug, das klingt echt noch recht interessant, findet ihr nicht? Grabstein mit Zeugs, das klingt recht interessant. Hat da einer zu viel Seven Days gespielt? Nein. Affinität zu Grabstein. Hey, ich bin uhure insane. Insane. Ja, das. Also eben, du kannst etwas machen dagegen. Was kann ich machen? Musst etwas essen. Also ich esse Fleisch, Trockenfleisch. Und du kannst die grünen Pilze essen dagegen, hat es geheißen. Das heisst aber, wir müssen mal einen grünen Pilz finden. Es hat noch einen mal gehabt. Ich habe den mal gekocht. Der ist aber in der Zwischenzeit nicht mehr da. So wie es aussieht. Mal, er wäre noch da. Er wäre noch da. Also, der landet dort. Bitte. Ich weiß einfach nicht, wie lange es der halt noch gut ist, gell? Weil, Ich habe Schaf gefunden. Ah, das ist auch gut. Ist doch schön. Schaf! Fisch! Sieht aus wie Piranhas, finde ich nicht so gut. Nein, warte, das muss ich da haben, falls es schnell geht. Gut, was brauche ich mehr? Was muss ich jetzt machen? Wohin gehen wir Wow, jetzt? das ganze Feld mit den ich droppe Gras-Typen. Wow, du bist so weit unten. Okay. Ja, das Ziel wäre eben jetzt noch die Dinge zu finden. Das heisst, ich das? muss mich auch auf den Weg machen dort Eine runter. Felsenhöhle, da gehe ich jetzt mal nicht rein. Hä? Ja, die falsche Taste gedrückt. Ich lasse mal noch ein bisschen Stein da. Wow, mega viel von diesen Siechen. Mann, kannst nicht alle da lassen? Okay. Soll ich die mal fahren und mitnehmen? Brauche ich Feuerstein eigentlich? Holz brauche ich, zum können. Oh, das sieht nicht lustig aus. Ah, ich brauche doch keinen Stein. Ich muss doch keinen Stein mitnehmen, wenn ich irgendwie. Wow, ich bin in der Meteoriteneinschlaghöhle. Oh, jetzt hat einen vollen Meteorit abbekommen. Und irgendein ein Typ mit so einem Eye of the Beholder-Typ. Nein, auf die Beholder-Typ ist das. Ja, so einer mit so einem Kopffüßler. Ist das so einer, den ich muss töten? Weil da jetzt wieder so ein Ei. Also, Du meinst so zwei lange Beine mit einem Auge Ja, genau. dran? Nein, die würde ich. Aua, aua, Das hat aua, geschafft. aua, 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 nein, das schaffe ich nicht. Auf den Weg, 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 weg. Der ist schneller als ich. Der ist Shooting. schneller als ich. Wie kann ich den Chester mitnehmen? Du musst den Knochen in die Hand nehmen. Den Augenknochen? Also muss ich ihn wirklich in der Hand haben? Ah nein, ich muss nur Nein, du im musst ihn auf die Inventar. Inventar haben. Okay, das ist gut. Okay, cool. Ja, ich gehe auch mal Richtung Süden. Ich gehe mal Ja, ich Richtung. muss heim. Ich muss heim, ich muss heim. Ah, du musst heim. Dann hilf ich aber lieber schnell im Shooty da mal all die Hasen einzusammeln. He? Und das Gras auch gerade. Und das Gras auch gerade. Okay. Ich brauche den Pilzenfall. Ich habe fast nichts mehr von dem. Und Hunger habe ich auch. Essen haben wir, oder? Essen ist, glaube ich, nicht so ein Problem. Also bei mir schon, aber sobald ich in der Basis bin, mit dem. Ja, nein, ich glaube, Essen haben wir wirklich genug. Ich habe noch Ja, ich glaube, 25. Essen sollte langsam okay sein. Also bei mir nicht. Ich habe dafür ein Tullybird Ei. Sagt nicht das etwas? Sollen wir Das ist Spiegelei voll machen? geklaut. Ist nicht gut. Respekt, dass du es geschafft hast. Ist Wieso? kein Was Problem. ist denn das für ein Ei? Das Ei halt. Also kann man denn das auch essen? Gibt denn das ein feines, grosses Spiegelei oder was? Ich wüsste nicht mal, was wir damit machen. Müssen wir mal im Rezeptbuch nachschauen. Ich habe wieder so einen Wiederbelebungsstein gefunden. Schrein, Stein, Schrein. Kannst du dort die Schweinköpfe abbauen? Weißt du, das Problem ist, ich habe noch genau 17 Hunger. Ich sollte im Fall mit dem Hammer. Ah, jetzt hast du das gerade genommen, okay. Kann ich? Ah, schau, jetzt bin ich wieder so insane. Jetzt habe ich wieder alles nur so schwarze Hasen. Ja, das ist natürlich blöd. Ja, wieso? Wieso ist das Weil so? deine geistige Gesundheit am Arsch ist. 51 und das ist am Arsch. Ja. Ja, was ist das Maximum? 150? Ja, dann schaue ich jetzt gerade schnell, dass das. Ich verhungere jetzt gerade. Ja, du musst wirklich schauen, dass die raufgeht. Ah, jetzt sind's wieder normale Hasen. Das ändert auch schnell, hä? Auf jeden Fall werden die jetzt all verrecken, die Hasen. Ja, aber kill es, dann gibt es wenigstens Haar oder so, Altrandzeug. Nein, ist gut. Es ist alles gut. Ich tue dir das Fleisch da hin. So, du kannst kochen. Also weißt du, jetzt ist meine geistige Gesundheit auf 77. Ja, aber mach sie noch weiter, Ruhe. 76, schon runtergefallen. Wow, krass. Der Albtraumkraftstoff. Schweinehaut. Oh, geil, Schweinehaut. Ich brauche Essen. Kann ich das Essen da schon nehmen? Ja, ja. Also ich koche mir sonst selber, wenn das Zeug ist. Ah, die gekochten Grünkappen, die kann ich essen, oder? Ja. Hey, super, wir haben im Fall Tag 13 überlebt. Hallo, das hätte ich im Fall nicht damit gerechnet, dass wir so gut sind. Also ich finde, das ist fast Ja, nicht, perfekt aber jetzt hat mir gelaufen. die im Fall nichts gebracht, die Grünkappe. Die tut die geistige Gesundheit wiederherstellen. Nein, ist nicht so. Ist sie schon gelb gewesen? 73 jetzt. Es ist 73, ja. Also es ist so ein Drittel. Ja, jetzt hat der Game Rock natürlich gerade alles weggefuttert da unten. Ja, habe ich. Ah nein, warte, ich habe noch zwei bei mir. Ich habe noch zwei bei mir. Was, zwei? Von dem Trockenfleisch. Warte, ich rühre es da mal hin. So. Weil meine geistige Gesundheit ist jetzt bei 90, ist easy. Oh, das ist geil. Ah, das ist ja super. Dankeschön. Kampfspeer, Speer. Zapfen von dürrem Baum. Ich habe ja einen Kampfspeer, ich habe das gar nie gecheckt. Du hast Spezialwaffen, ja? Und ich habe einen Battlehand, das habe ich auch nie gecheckt. Und ich habe das alles irgendwie craftet für nichts. Das kann da jemand den Blödhelm haben. Ich habe das gar nie gecheckt. Krass. Okay. Hey, aber liebe Leute, ich muss im Fall langsam aber sicher aufhören. Und gehen. Was willst du uns genau damit sagen? Dass ich sicher jetzt den Stream hier beende. Und wenn ihr wollt weiterzocken, dann könnt ihr. Aber ich fände es gerade geil, wenn ich könnt weiterzocken, wenn ihr könnt. Nein, wir safe und hör auf, oder? Das ist schon gut. Ich sollte im Fall ins Bett, es ist Mitternacht. Ja, eben genau. Können wir noch schnell abmachen, wenn das wir wieder wollen zocken? Kann man noch essen, sollte ich echt noch gerne haben. Was ist denn los mit dir? Du bist ein Fresssack. Geh mal schauen, ob es Hey. unten. Ob es unten. Hä, kann ich deinen Betthelm anlegen? Also ich habe im Fall jetzt einen aufgelesen. Oh ja, cool. Ja, geil. Der Roboter sieht geil aus. Da oben hat sie noch mal einen grünen Pilz. Was ist denn los? Ah nein, das ist eben das Ei. Hä? Das Talbird-Ei. Ich kann im Fall frühestens am Samstag, da könnte ich nicht garantieren. Ich arbeite am Samstag. Gut. Dann wäre es bei mir nächsten Montag oder Mittwoch. Tschüss, nur verwirrt. Schön, bist du da gewesen. Danke wieder einmal einmal mehr für deine Schlaf super gut. Sprüche. Und Hast du Beere? Ja, Kannst du mir schnell sechs droppen? ich habe Merci. vier. Ja, wir schauen noch schnell schauen, was wir machen. Also sie sind ja voll am Weiterzocken. Ich tue aber da den Stream beenden. Ihr dürft noch einmal schnell etwas sagen, ihr zwei. Sag Da hat's etwas. Beri. Danke, Beri, ist super. Merci. Bitte, Beri. Schlaf gut, nur für mich. Ich wünsche allen anderen so eine gute Woche, kommt gut da durch und wir sehen uns im nächsten Stream wieder. Irgendwann. Schön, dass ihr dabei gewesen. Tschüss zusammen. Tschüss. Gute Nacht. Ich brauche noch zwei Beri. Kommt, Beri. Du kannst ja mehr Fleisch rein tun. Was hast du denn jetzt alles? Und einfach Fleisch. Du kannst theoretisch ja viermal Fleisch rein tun. Ich tue mal auf die Beere rein, weil es wirtschaftlicher ist. Nein, ich gerne. Aha, einfach nur Fleisch kochen? Nein, geht nicht. Mal kannst. Können wir noch Blütenblätter dazu tun? Ah, Ich glaube nicht. Aber ich habe es probiert. Also, Jungs, ich muss im Fall wirklich. Ja, Ich logge mich aus. Also raus mit euch. Trennen, hä? Tu es! Fehler melden, trennen. Tu es. Tu es! Ah, das ist ja geil. Der Humor von Clay ist einfach in allen Games. Hä? Einer ist weg, du bist auch weg und ich bin auch weg. Wunderbar. Ah, super, Hey, macht super. Spaß. Also, Ich habe zwar hey, keine Ahnung von dem Game, aber ich auch nicht, aber ich finde es ist mega spannend. Ich finde es mega geiles Game, echt. Wieder einmal mehr.